Erlebt hat das Unvorstellbare Christian Ruoff. Eigentlich ist es für ihn ein ganz normaler Feierabend, bis zu dem Moment, als er an der Abzweigung zu seinem Heimatort in einer Wiese ein Auto entdeckt. Fahr hier ran, Warnblinkanlage an, Handbremse, raus aus dem Fahrzeug, nachdem der Pkw, ich sage jetzt mal ca. 30 Meter von der Fahrbahn entfernt war, hat im Innenrauch, die Türen waren verschlossen, der Innenrauch hat gequalmt und aus dem Motorraum hat er auch gequalmt. Dem ehrenamtlichen Feuerwehrmann ist sofort klar, er muss helfen. Als er sich dem qualmenden Fahrzeug nähert, steigt der Fahrer aus. Er wirkt benommen, aber unverletzt. Allerdings bemerkt der Helfer sofort eine deutliche Bierfahne. Dann aber macht der 38-Jährige rückblickend betrachtet einen folgenschweren Fehler und sagt pflichtgemäß, dass jetzt noch die Polizei den Unfall aufnehmen muss. Das hätte ich lieber nicht sagen sollen, sondern einfach anrufen bei der Polizei, ohne ihm großartig Bescheid zu sagen. Dann hätte ich vielleicht mein Fahrzeug heute noch, wo er das Wort Polizei dann gehört hat. Dann hat er scheinbar die Panik bekommen, ist hoch zu meinem Fahrzeug und weg war er. Das Auto der Lebensgefährtin samt Geldbeutel ist weg, geklaut vom Unfallopfer mit einer offensichtlichen Abneigung gegen die Polizei. Er ist polizeibekannt. Wir haben schon öfters auch wegen Verkehrsstraftaten gegen ihn ermittelt. Und wir wissen, dass er dann nicht zu Hause auftaucht, sondern sich erst mal versteckt hält und erst einige Tage später wieder zu sehen ist. Frechheit, nur noch Verrückte oder Sauerei. Auch auf Facebook schlägt die Geschichte Wellen, wird bis heute Nachmittag schon rund 2.500 Mal geteilt. Von ganz Schlauen muss sich der 38-Jährige fragen lassen, warum er die Schlüssel stecken gelassen hat. Ich hab's nur gut gemeint, wollte ihm helfen und der Dank dafür ist, dass mein Fahrzeug weg ist. Vor einer Stunde meldet die Polizei, der Flüchtige hat sich am Nachmittag gestellt. Von unserem Helfer hat der 43-Jährige aber nur Autoschlüssel und Geldbeutel dabei. Wo das gestohlene Auto steht, daran will sich der Mann beim besten Willen nicht erinnern.